zum Krone Admiral und kriegst der Flottenchef. Ein Fachmann bin ich nicht, doch routiniert in meinem Amtsgeschäft. Ein britisches Schiff erkenne ich gleich, es zeigt am Heck den Union Jack. Ich weiß zu unterscheiden zwischen Chor und Unterdeck. Ich sehe auf den ersten Blick, dies Boot, das ist ein Segelboot. Ein Rettungsboot benutzt man dann mit Schiffen nur zu sinken. Und apropos versaufen, ich bin tüchtig auch in dem Betreff. God save the King. Ich bin der britischen Krone Admiral und höchster Flottenchef. Er ist der britische Krone Admiral und höchster Flottenchef. Er ist der britische Krone Admiral und höchster Flottenchef. Er ist der britische Krone Admiral und höchster Flottenchef. Ich weiß, was eine Tonne, eine Meile, was ein Knoten ist. Und weiß in jedem Hafen, wo man hingeht und sein Beefsteak ist. Ich weiß, dass man die Flotte hin und wieder inspizieren muss. Und auch, dass man mit Schiffen wie im Leben manövrieren muss. Ich kenne jeden Orden, den ein Flottenchef verliebt. Ich weiß von Kaiser Wilhelm, dass die Zukunft auf dem Wasser liegt. Doch was den Kontinent betrifft, bin ich von großer Indolenz. God save the King. Ich bin ein echter Brite mit dem vielgerühmten Kampfensens. Er ist ein echter Brite mit dem vielgerühmten Kampfensens. Er ist ein echter Brite mit dem vielgerühmten Kampfensens. Er ist ein echter Brite mit dem vielgerühmten Kampfensens. Auf unseren Illustrierten bin ich sehr beliebt als Titelbild, weil eine schöne Uniform als wirkungsvoller Titel gilt. Und da ich 7 Töchter hab, das heißt doch was, ich bitte Sie, brauch ich mich nicht zu sorgen um die nötige Publicity. Und da ich 7 Töchter hab, das heißt doch was, ich bitte Sie, brauch ich mich nicht zu sorgen um die nötige Publicity. Das Krieg ein rohes Handwerk ist, das hat sich oft genug gezeigt. Und ich mit meinen äußerst schwachen Nerven bin ihm abgeneigt. Die Meinung herrscht, dass alle Militärs Militaristen sind. Wo doch auch manche, ich zum Beispiel, heimlich Pazifisten sind. Wer Schiffe liebt, der will doch nicht, dass irgendwer ein Schiff zerfetzt. Wer Frieden liebt, der will doch nicht, dass irgendwer zum Kriege hetzt. Jetzt werde ich zu gründlich, was mein Publikum bestimmt verstimmt. God save the Queen. Das Publikum liebt, dass man alles auf die leichte Schulter nimmt. Das Publikum liebt, dass man alles auf die leichte Schulter nimmt. Das Publikum liebt, dass man alles auf die leichte Schulter nimmt. Das Publikum liebt, dass man alles auf die leichte Schulter nimmt. Ich hoffe, dass ich das in meinem Leben noch erleben werde. Dass einer mit Atomkraft auf dem Ozean spazieren wird. Dass man uns auf dem Mond alles Sehenswerte zeigen wird. Und dass man auf der Venus ihren Venusberg besteigen wird. Dass man uns auf dem Mond alles Sehenswerte zeigen wird. Und dass man auf der Venus ihren Venusberg besteigen wird.